Herr Klumlohn, sprechen lernen, bitte. Hey, wenn du willst, mache ich dich zum Mitglied unserer Bomberbande, Bande der Bomber, Bomber, Dumsibums. Wo ist bitte die Straße nach? Bin dir! Wie geil. Was? Ich kann nicht lachen, dann muss ich husten, scheiß Zerkältung. Hallo, liebe F... Wo du überall hin musst, scheinst ziemlich... Scheinst ziemlich im Stress zu sein. Wir dürfen aber auch nicht aufhören zu marschieren, weil die Küken dann wieder abhauen. Oh, ja, genau das. Verdammt. Wie wir ja wissen, hat Spyro alle Erweiterungen. Hier ist aber irgendwo... Hilfe? Vergessen. Er macht dort... Er macht immer dort am Baum rum. Hallo? Er macht immer dort am Baum rum. Liebe Spieleentwickler, wie zweideutig ist das denn bitte? Oder bin das nur ich? Na also, komm her, Kleines, komm her. Ja, Katze, dich mag ich auch. Warte, warte, warte. Ich krieg dich. Au, aua! Ja. Gut, wir haben keine Zeit zu ver... Wir waren nur an den Bartfelsen weiter weg. Was? Bartfelsen? Achso. Er kann also... Genau. Es ist halt so, wenn man auf... Boah, mein Deutsch heute, ne? Die sind in den Zug eingedrungen. Warum wagst du nicht in Versuch, wenn du glaubst, du bist? Genug, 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 Söhnchen. Das ist der echte Polär... Polär... Ich sag schon wieder Polärstein. Stern? Bläh! Polarstern? Damit ich wisse... Oh Gott. Was für ein Deutsch. Damit ich weiß, wo ich langkletter. Immer her damit. Wenn das kein Goldstorb ist und sogar der von... Oh, wenn das nicht Mario ist. Wir sind auch aus Prinzessin Peaches Schloss geflohen. So, Pferdchen. Hallo? Hallo? Ich stelle ein bisschen Schalala. Bleib stehen, wollte ich sagen. Hallo, die... Ähm... Nein? Danke? Hehe. Oh, oh. Falsche Maske, falsche Maske, falsche Maske. Stopp! Maske! Nein! Wieso hast du die Maske abgesetzt? Katze? Schlechter Zeitpunkt. Geh runter. Och Mann! Immer wenn ich anfange aufzunehmen, streuen dann die Katzen hier rum. Ich hab halt auch irgendwie das Gefühl, dass ich ziemlich undeutlich spreche. Also undeutlicher als sonst. Also nicht ganz... Nicht so eine ganz klare Aussprache habe. Digga. Äh... Oh Mann. Was ist nur heute wieder mit mir los? Ne, geh weg. Och, du verarsch mich doch nicht. Ver... Ohohoho. Lass das. Da! Hilf mir, bitte bring mir in die Gewässer nahe des Nasen... Nasenfels. Nadelfels. Euer Ratlosigkeit... Ne, Rastlosigkeit. Euer Rastlosigkeit... Sprechen. Hallo. Sprache, wo bist du? So. No, böse kleine Raben. Böse kleine Raben. Böse kleine Krähen. Komm her. Oh. Falscher Knopf. Böse kleine Krähen. Böse kleine Krähen. Ups.